Diese gepflegte 4-Zimmer-Hochparterrewohnung befindet sich in einem attraktiven Mehrfamilienhaus aus dem Jahr 1973. Sie überzeugt durch einen durchdachten Grundriss, helle Räume sowie eine ruhige und dennoch gut angebundene Lage. Schon beim Betreten der Wohnung empfängt sie eine großzügige Diele mit ausreichend Platz für eine Garderobe und praktische Einbauschränke. Von hier aus gelangen Sie in die moderne, neuwertige Einbauküche, die mit allen gängigen Elektrogeräten ausgestattet ist und zusätzlich Platz für einen kleinen Esstisch bietet. Ein großes Fenster sorgt für eine angenehme Lichtstimmung und ein freundliches Raumgefühl. Das geräumige Wohnzimmer beeindruckt durch seine große Fensterfront, die viel Tageslicht hereinlässt. Der angrenzende Essbereich fügt sich harmonisch in den Raum ein und schafft ein einladendes Ambiente. Ein echtes Highlight ist der gemütliche Kamin, perfekt für entspannte Abende. Vom Wohnzimmer aus betreten Sie den sonnigen Balkon mit Südwestausrichtung und Blick in den liebevoll angelegten Gemeinschaftsgarten. Die 3 weiteren Wohnräume mit ca. 10,30 Quadratmetern, ca. 9,86 Quadratmetern und ca. 9,75 Quadratmetern eignen sich ideal als Schlafzimmer, Kinderzimmer oder Homeoffice. Große Fenster in jedem Zimmer sorgen für eine helle, freundliche Atmosphäre. Das hell geflieste Badezimmer ist mit einer Dusche sowie einem Be- und Entlüftungssystem ausgestattet und präsentiert sich in zeitlosem Design. Ein separates Gäste-WC erhöht den Wohnkomfort zusätzlich. Zahlreiche Abstellmöglichkeiten bieten die Einbauschränke im Flur, eine praktische Abstellkammer sowie ein zugehöriger, separater Kellerraum. Ein Tiefgaragenstellplatz gehört zur Wohnung dazu. Das Wohngeld inklusive Heizkosten beträgt 318,04 €. Hinzu kommt die Instandhaltungsrücklage in Höhe von 176,95 €.